Ich verstehe Deutsch, aber ich kann nicht sprechen. Max, ich habe ein Problem. Was ist los, Lena? Ich verstehe Deutsch oft gut. Das ist doch super. Ja, aber ich kann nicht sprechen. Du meinst, im Kopf ist alles da? Genau, aber wenn ich sprechen soll, bin ich still. Passiert das oft? Ja, besonders im Kurs oder im Geschäft. Was fühlst du dann? Ich werde nervös, dann vergesse ich alles. Das kenne ich. Du willst sofort perfekt sprechen. Ja, ich suche den richtigen Satz. Dann mach es einfacher. Wie denn? Sprich zuerst nur kurze Sätze. Nur kurze Sätze? Ja, nicht 10 Wörter, nur 4 oder 5. Zum Beispiel. Sag, ich brauche Hilfe. Ich brauche Hilfe. Sehr gut. Oder ich habe eine Frage. Ich habe eine Frage. Genau, das reicht oft schon. Aber das klingt sehr einfach. Einfach ist gut. Du willst sprechen, keine Prüfung machen. Das stimmt. Danach kannst du langsam mehr sagen. Also erst ein kurzer Satz. Ja, dann ein zweiter kurzer Satz. Zum Beispiel. Ich lerne Deutsch. Bitte sprechen Sie langsamer. Ich lerne Deutsch, bitte sprechen Sie langsamer. Perfekt. Damit kannst du viele Gespräche starten. Das fühlt sich besser an. Du musst nicht alles sofort sagen. Ich darf langsam sprechen? Natürlich, langsam ist normal beim Lernen. Dann versuche ich es jetzt. Gut, frag mich etwas auf Deutsch. Ich habe eine Frage. Kannst du mir helfen? Ja, sehr gern. Oh, das war gar nicht so schwer. Siehst du, kleine Sätze öffnen große Gespräche. Heute spreche ich nicht perfekt. Aber du sprichst, das ist der wichtigste Schritt. Ich vergesse Wörter beim Sprechen. Tom, ich brauch kurz Hilfe. Klar, was ist los? Ich möchte Deutsch sprechen, aber ich vergesse Wörter. Welche Wörter meinst du? Ganz einfache Wörter. Das ist peinlich. Nein, das ist normal. Gestern wollte ich etwas im Café bestellen. Und was ist passiert? Ich wusste das Wort nicht. Für Kaffee? Nein, für Löffel. Ah, der Löffel. Genau. Aber im Moment war das Wort weg. Dann musst du nicht stoppen. Was soll ich sagen? Sag einfach,
Wie heißt das auf Deutsch? Wie heißt das auf Deutsch? Sehr gut. Oder du zeigst darauf. Und wenn ich nicht zeigen kann? Dann beschreibst du es einfach. Beschreiben? Wie? Sag, ich meine dieses Ding. Ich meine dieses Ding. Dann sagst du, wofür es ist. Zum Beispiel? Ich brauche es für den Kaffee. Ah, dann versteht man mich. Genau. Du musst nicht jedes Wort sofort wissen. Das nimmt mir Stress. Du kannst auch fragen, kannst du mir das Wort sagen? Kannst du mir das Wort sagen? Perfekt. So lernst du das Wort direkt im Gespräch. Also nicht still bleiben? Nein, weitersprechen, auch mit einfachen Wörtern. Das ist eine gute Lösung. Probieren wir es. Okay, ich suche ein Was für ein Ding. Ding. Es ist klein, man benutzt es beim Essen. Ist es der Löffel? Ja, der Löffel. Sehr gut gemacht. Jetzt vergesse ich das Wort bestimmt nicht mehr. Weil du es im Gespräch benutzt hast. Genau, das hilft wirklich. Ich habe Angst vor Fehlern. Daniel, darf ich dir etwas sagen? Natürlich. Was ist los? Ich spreche fast nie Deutsch draußen. Warum nicht? Ich habe Angst vor Fehlern. Welche Fehler meinst du? Grammatik, Artikel, Satzstellung, alles. Das kennen viele Lernende. Im Kopf denke ich zu viel. Und dann sprichst du da nicht? Genau. Das Problem ist nicht dein Deutsch. Wirklich? Ja, du möchtest sofort perfekt sprechen. Ja, das stimmt leider. Aber Sprache funktioniert anders. Wie meinst du das? Kinder machen auch Fehler. Das stimmt. Trotzdem sprechen sie jeden Tag weiter. Ich denke immer, was denken die Leute? Die meisten Leute helfen gern. Auch wenn mein Deutsch schlecht ist? Natürlich, du lernst ja noch. Manchmal werde ich rot beim Sprechen. Das ist normal, besonders am Anfang. Aber Fehler fühlen sich schlecht an. Fehler sind wichtig. Wichtig? Ja, ohne Fehler lernst du langsamer. Daran denke ich nie. Sag lieber einfache Sätze und sprich aktiv. Auch mit Fehlern? Ja, Kommunikation ist wichtiger als Perfektion. Das klingt logisch. Du kannst auch sagen, bitte korrigieren Sie mich. Bitte korrigieren Sie mich. Genau,
Das zeigt, dass du lernen möchtest. Und wenn ich einen Fehler mache? Dann korrigierst du ihn ruhig und sprichst weiter. Nicht stoppen? Nein, niemals sofort aufgeben. Okay, ich versuche einen Satz. Gut, ich höre zu. Ich gehe morgen zum Bahnhof gehen. Fast richtig. Einfach, ich gehe morgen zum Bahnhof. Ah, jetzt verstehe ich. Sehr gut. Ein kleiner Fehler ist kein Problem. Früher hätte ich sofort aufgehört. Heute hast du weitergesprochen. Ja, das fühlt sich besser an. Genau so verbessert man sein Deutsch. Der, die, das verwirren mich. Ben, ich habe wieder ein Problem. Geht es um Deutsch? Ja, natürlich. Was ist diesmal schwer? Der, die, das. Ah, die Artikel. Genau, sie machen mich verrückt. Das verstehe ich gut. Warum heißt es der Tisch? Weil Tisch maskulin ist. Und warum die Tasche? Weil Tasche feminin ist. Und das Handy? Weil Handy neutral ist. Aber wie soll ich mir das merken? Lern das Nomen immer mit Artikel. Also nicht nur Tisch? Genau, immer der Tisch. Nicht nur Tasche? Immer die Tasche. Nicht nur Handy? Immer das Handy. Das klingt einfach. Ja, aber du musst es jeden Tag machen. Ich habe bisher nur Wörter gelernt. Dann fehlt ein wichtiger Teil. Also Artikel und Wort zusammen? Ja, wie ein kleines Paar. Der Tisch ist ein Paar? Genau, der gehört zum Tisch. Die gehört zur Tasche. Richtig. Und das gehört zum Handy. Perfekt. Soll ich die Artikel farbig markieren? Das ist eine gute Idee. Zum Beispiel blau für der? Ja, wenn dir das hilft. Rot für die? Genau. Und grün für das? Sehr gut. Dann sehe ich den Artikel sofort. Und du wiederholst ihn mit dem Wort. Also der Tisch, die Tasche, das Handy. Noch einmal. Der Tisch, die Tasche, das Handy. Super, jetzt klingt es natürlicher. Ich lerne ab heute keine Wörter ohne Artikel. Das ist die beste Regel. Kleine Regel, große Hilfe. Genau, so bleiben die Artikel besser im Kopf.
Ich stoppe wegen der Artikel. Paul, ich wollte heute sprechen. Das klingt gut. Was ist passiert? Ich habe mitten im Satz gestoppt. Warum? Ich wusste den Artikel nicht. Der, die oder das? Genau, ich wollte Schlüssel sagen. Ah, der Schlüssel. Siehst du, ich wusste es nicht. Dann musst du nicht stoppen. Aber der Artikel ist wichtig. Ja, aber sprechen ist auch wichtig. Was kann ich dann machen? Sag den Satz einfach weiter. Auch ohne perfekten Artikel? Ja, danach fragst du ruhig nach. Wie frage ich? Sag, ist es der, die oder das? Ist es der, die oder das? Genau, das ist sehr praktisch. Und die Person hilft mir? Meistens ja. Dann lerne ich direkt im Gespräch? Richtig. Kann ich auch sagen, ich weiß den Artikel nicht? Ja, das ist klar und natürlich. Ich weiß den Artikel nicht. Sehr gut. Also ich darf Fehler machen und fragen? Genau, Fragen ist auch Deutsch sprechen. Das habe ich nie so gesehen. Probieren wir es. Okay, ich suche Schlüssel. Sag den ganzen Satz. Ich suche mein Schlüssel. Fast. Es heißt, ich suche meinen Schlüssel. Ah, weil es der Schlüssel ist. Genau, im Akkusativ. Den Schlüssel. Das ist schwer, aber ich verstehe es. Wichtig ist, du hast gesprochen. Ja, ich habe nicht gestoppt. Genau. Erst sprechen, dann verbessern. Das hilft mir sehr. Und beim nächsten Mal weißt du, der Schlüssel. Der Schlüssel. Meinen Schlüssel. Jetzt bleibt es besser im Kopf. Deutsche Sätze sind zu lang. Eva, ich verstehe mein Problem jetzt. Welches Problem? Meine deutschen Sätze sind zu lang. Was meinst du damit? Ich möchte alles in einem Satz sagen. Und dann? Dann werde ich verwirrt. Das passiert vielen Lernenden. Gestern wollte ich etwas erklären. Was denn? Dass ich heute keine Zeit habe und morgen kommen möchte. Und wie hast du das gesagt? Ich möchte wissen, ob ich morgen kommen kann, weil ich heute keine Zeit habe und Und dann war der Satz weg? genau. Dann mach 2 kurze Sätze. 2 Sätze statt ein langer? Ja, das ist viel einfacher.
Wie denn? Sag zuerst, ich habe heute keine Zeit. Ich habe heute keine Zeit. Danach, kann ich morgen kommen? Kann ich morgen kommen? Perfekt, jetzt klingt es klar. Das fühlt sich leichter an. Kurze Sätze sind nicht schlecht. Aber lange Sätze klingen besser. Vielleicht später, nicht am Anfang. Also zuerst klar sprechen? Genau, klar und ruhig. Ich glaube, ich denke zu kompliziert. Viele Lernende machen das. Weil ich perfekt sprechen möchte. Aber einfachere Sprache ist oft besser. Das stimmt eigentlich. Besonders im Alltag. Kannst du mir noch ein Beispiel geben? Natürlich. Statt ich kann heute nicht kommen, weil mein Zug zu spät ist und ich noch arbeiten muss. Das ist lang. Einfacher. Mein Zug ist spät. Ich muss noch arbeiten. Ich komme heute nicht. Oh, das verstehe ich sofort. Genau, kleine Sätze helfen deinem Kopf. Und ich spreche ruhiger. Ja, und die Leute verstehen dich besser. Ab heute mache ich kleinere Sätze. Gute Idee. Kleine Sätze machen große Fortschritte. Ich übersetze alles im Kopf. Felix, mein Kopf ist immer müde. Wegen Deutsch? Ja, beim Sprechen denke ich zu viel. Was genau machst du? Ich übersetze jeden Satz. Wort für Wort? Ja, erst in meiner Sprache, dann auf Deutsch. Das kostet viel Zeit. Genau, deshalb spreche ich langsam. Und manchmal falsch? Sehr oft. Dann musst du anders lernen. Wie denn? Nicht einzelne Wörter, lern ganze Satzblöcke. Satzblöcke? Kleine feste Sätze. Hast du Beispiele? Natürlich. Zum Beispiel, ich möchte. Ich möchte. Oder ich brauche. Ich brauche. Sehr gut. Noch einer. Ich habe ein Problem mit. Ich habe ein Problem mit. Genau. Diese Sätze benutzt du oft. Dann muss ich nicht alles übersetzen? Richtig. Dein Mund spricht schneller automatisch. Das klingt hilfreich. Stell dir ein Café vor. Okay, Du musst nicht denken, wie sagt man Kaffee? Wie mache ich den Satz? stimmt. Du sagst einfach, ich möchte einen Kaffee. Weil der Satz schon im Kopf ist. Genau. Das ist einfacher als Grammatikregeln. Viel einfacher für Gespräche.
Ich mache oft Pausen beim Sprechen. Weil dein Kopf übersetzt. Ja, jetzt verstehe ich das Problem. Lern lieber kleine Standardsätze. Wie viele? 5 bis 10 pro Woche reichen schon. Und ich benutze sie jeden Tag? Genau, immer wieder. Dann wird mein Deutsch schneller. Ja, natürlicher und flüssiger. Ich probiere es sofort. Gut, bestell jetzt etwas im Café. Guten Tag, ich möchte einen Tee. Sehr gut. Und ich habe nicht übersetzt. Genau, dein Kopf beginnt direkt auf Deutsch zu denken. Die Leute sprechen zu schnell. Lukas, ich war heute in der Bäckerei. Schön. Hast du etwas gekauft? Ja, aber es war schwer. Was war schwer? Die Verkäuferin hat sehr schnell gesprochen. Hast du sie verstanden? Nur ein paar Wörter. Was hast du dann gemacht? Ich habe nur gelächelt. Und nichts gesagt? Genau, ich war unsicher. Das musst du nicht machen. Aber ich wollte nicht unhöflich sein. Nachfragen ist nicht unhöflich. Wirklich? Ja, du kannst freundlich sagen, noch einmal bitte. Noch einmal bitte. Sehr gut. Oder können Sie bitte langsamer sprechen? Können Sie bitte langsamer sprechen? Perfekt. Das ist höflich und klar. Und wenn ich immer noch nicht verstehe? Dann sag, ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Genau, dann sprechen viele Leute langsamer. Das hätte mir heute geholfen. Okay. Probieren wir es kurz. Guten Morgen, was möchten Sie? Guten Morgen. Ich möchte 2 Brötchen. Welche Brötchen möchten Sie denn genau? Noch einmal bitte. Welche Brötchen möchten Sie? Können Sie bitte langsamer sprechen? Natürlich, welche Brötchen möchten Sie? Normale Brötchen bitte. Sehr gut, das war klar. Ja, jetzt fühle ich mich sicherer. Du musst nicht alles sofort verstehen. Ich darf einfach nachfragen. Genau, Nachfragen gehört zum Lernen. Morgen gehe ich wieder in die Bäckerei. Super, dann benutzt du die Sätze. Ja, noch einmal bitte. Langsam bitte. Perfekt, damit kommst du im Alltag viel weiter. Ich lerne Wörter, aber ich vergesse sie. Sophie, ich lerne jeden Tag Wörter. Das ist gut.
aber am nächsten Tag vergesse ich alles. Wie lernst du denn? Ich schreibe lange Wortlisten. Nur Wörter? Ja, 20 oder 30 am Tag. Das ist vielleicht zu viel. Wirklich? Ja, dein Kopf braucht Wiederholung. Aber ich möchte schnell lernen. Schnell lernen heißt nicht besser lernen. Vielleicht hast du recht. Lern lieber weniger Wörter. Wie viele? 5 oder 6 gute Wörter reichen. Nur 6? Ja, aber mit Beispielsätzen. Nicht nur Listen? Genau, Wörter allein bleiben oft nicht lange im Kopf. Kannst du mir ein Beispiel geben? Klar, nicht nur der Schlüssel. Sondern? Ich suche meinen Schlüssel. Ah, ein echter Satz. Genau. Noch ein Beispiel. Die Rechnung. Und der Satz? Ich bezahle die Rechnung. Das klingt viel natürlicher. Ja, dein Gehirn merkt sich Situationen besser. Und nicht nur einzelne Wörter. Richtig. Ich lerne oft 10 Minuten und höre dann auf. Wiederholung ist wichtig. Also die Wörter später noch einmal lesen? Ja, heute, morgen und nächste Woche wieder. Das mache ich fast nie. Deshalb verschwinden die Wörter schnell. Jetzt verstehe ich mein Problem. Lernt langsam, aber regelmäßig. Das ist wahrscheinlich besser. Viel besser. Okay, ich probiere es. Gut, mach jetzt einen Satz mit das Problem. Ich habe ein Problem. Super. Noch einen Satz? Das Problem ist mein Deutsch. Sehr gut. Jetzt bleibt das Wort länger im Kopf. Ja, weil ich es direkt benutze. Nach einem schlechten Gespräch verliere ich mein Selbstvertrauen. Ben, heute war ein schlechter Tag. Was ist passiert? Und? Ich hatte ein Gespräch auf Deutsch. Und es war schrecklich. Warum denkst du das? Ich habe viele Fehler gemacht. Das ist normal beim Lernen. Nein, ich habe Wörter vergessen. Das passiert jedem. Ich habe die Person kaum verstanden. Trotzdem hast du gesprochen. Aber mein Deutsch war schlecht. Schlechte Gespräche gehören zum Lernen dazu. Danach wollte ich gar nicht mehr sprechen. Das solltest du nicht denken. Aber ich war enttäuscht. Hast du etwas Neues gelernt?
Ja, eigentlich schon. Was denn? Eine neue Frage? Könnten Sie das bitte wiederholen? Siehst du, das ist Fortschritt. So habe ich das nicht gesehen. Viele Lernende sehen nur Fehler. Und nicht die kleinen Fortschritte? Genau. Aber gute Gespräche fühlen sich besser an. Natürlich. Trotzdem lernst du oft mehr aus schweren Situationen. Wirklich? Ja, dein Gehirn merkt sich starke Momente besser. Interessant. Nach jedem Gespräch solltest du eine Sache notieren. Zum Beispiel ein neues Wort? Oder ein guter Satz. Das ist eine gute Idee. Dann siehst du deinen Fortschritt jeden Tag. Heute habe ich also doch etwas gelernt. Natürlich. Früher habe ich nach Fehlern sofort aufgegeben. Und heute? Heute möchte ich morgen wieder sprechen. Genau das ist wichtig. Nicht perfekt sprechen, einfach weitersprechen. Sehr richtig. Vielleicht brauche ich einfach mehr Zeit. Jeder braucht Zeit beim Deutschlernen. Danke, Moritz. Jetzt fühle ich mich besser. Gern. Schritt für Schritt wird dein Deutsch stärker. Morgen spreche ich wieder Deutsch. Und morgen wirst du wieder etwas Neues lernen.